So, guten Tag wohl. Ihr seid der Herr Sandes, wie? Sandesstreiter. Okay, das ist ein interessanter Name. Hä? Habt ihr euch den selber ausgesucht? Hoffentlich nicht. Hä? Wir haben da gäbige Bäckchen. Hä? Die Haar blau. Hä? Ist das richtig, Herr Sandesstreiter? Excuse. Wir müssen jetzt einfach schauen, dass da die obere grad bleibt. Das können wir auch grad behalten. Wiederverwerten einfach, Herr Sandesleiter. Wie? Ah, Sandesstreiter, excuse, ja. Das hat halt auch einen interessanten Namen, muss ich sagen. Ja, das nehmen wir auch grad weg, Herr Landesstreiter. Also, Herr Gandeneiter, oder ein bisschen Haar ankleben, hä? Ja, es muss sein. Tut mehr arbeiten, hä? Kommt schon gut. Da könnte man eigentlich auch eine dicke nehmen, hä? Dicke Linie. Ja. So. Herr Landesleiter, alles zu eurem Besten da. Na gut, das freut mich. Grüß euch wohl. Wie geht's euch heute? Euch habe ich noch nie gesehen, ihr seid neu bei mir. Hä, auch. Also lasst, wir bringen das schnellstens hinter uns, die sieht mir irgendwie nicht so sympathisch aus. Ihr wollt noch ein Peace-Zeichen tätowieren, hä? Was? Oh, Englisch? Oh, jetzt das auch noch. Ein bisschen schade. Ja, my English is not so, nicht so gut, hä? Is not so die yellow from the egg, oder? Aber es ist gleich, wir probieren es jetzt. Das könnte mir noch lustig werden mit dem Dude. Also, I see, hä? Jetzt tun wir da mal heute, we make cut your Ding da. Wie sagt man dem? Ja, ist ja gleich. Weg da. And on the other side the same. Oh. Habe ich euch gerade ein bisschen vom Gottleck genommen. Ja, I take a little bit from your Gottleck. Ja, wie heisst ihr eigentlich? Wie heißen Sie? Your name? Ah, John, Herr John. Sir John. Okay, Sir John. Ah, nicht. I talk just with myself, oder? I must training. Now we color your mustache. Huh? Jetzt close your eyes, please. Yes, a little bit hingere. So, no Brüling, no. Ja. Gut, take still. Still haben. That looks nice, I must say. Ja, yes. No, I don't wanna kill you. I just wanna cut your head on the side, oder? Ja, der versteht mich nicht. Jetzt sehe ich halt, Herr Landeseiter, auf der Seite muss ich euch noch ein bisschen nehmen. So. Auf der anderen Seite nehme ich auch noch gerade ein bisschen, gell, Herr Landeseiter. Wie? Ah, Sanderstreiter, excuse, ja. Oh. Herr Sandreiter, jetzt habe ich euch die Augsbrauen ein bisschen verwütscht. Tut mir leid. Excuse. Ja, da fliegt halt ein bisschen Zeug um. Alben. Ja, da müsst ihr halt aufpassen. Machen wir da noch grad schnell heute ein bisschen dicker, he, dass ihr nicht grad nasse Augen bekommt, wenn es regnet. Da müssen wir noch einmal ein bisschen. Ah, Gott verdammt sich! Herr Landeseiter, der bewegt mir zu fest. Also, Herr Sandeiter. Ich würde sagen, wir probieren mal mit 15 mm. Hä, was meint ihr? Hä? Ist das okay für euch? Das ist tipptopp Länge, Herr Sandesmeiter. Ihr müsst ein bisschen runterkommen. So. Also, Herr Landesveiter. Etwas nicht gut, hä? Ah. Das ist einfach schwierig. Wollen wir die Augsbraue auch noch ein bisschen nehmen, Herr Landesveiter? Ja, das ist nicht so schlecht. Ja, tut nicht so jammern. Das ist nicht so schlimm. Herr Bandenleiter, ihr wollt das Blau oben, hä? Oh, das ist, glaub ich, schon die richtige Farbe. Sieht einfach nicht so gut aus. Ja, seid ihr am Brieken? Ja, wieso seid ihr denn am Brieken? Was ist los? Wird nicht so weich. Wird dann auch noch schlimmer, die noch tätowieren, das wisst ihr, Herr Landeseiter, oder? Ja, ihr wollt ein Siegeli. Ich weiss auch nicht warum, das habt ihr euch ausgesucht. Ah ja, Herr Landesmeister, da sieht man auch einen. Sir John, I take the knife, but not scaring. I just wanna cut your hair. It's so, and then a little bit so. And now we go behind the ear down, oder? Die regt mich auf, du. Ja, you can blow me in the shoes. Ich nerv mich ein bisschen, jetzt kommt die einfach grad von hinten da. Nein, also, just make fun, oder? I'm a funny guy, oder? I think I don't make this so bad, hä? I think das ist noch gut gekommen. So, das Messer nicht, das ist gleich dort am Boden. Ah, und noch drauf gejumpt. Now we make color your eyebrows. No, not brown, not brown. Türkis. No, you want Türkis? It's okay. Mal this. Sir John, you must now close your eyes, hä? Ah, weißt du was? Könnte dem eigentlich zuerst Brille anlegen, das spritzt nicht alles in die Augen. We take first the glasses on. Ja, das ist so eine hure Technobrille oder was auch immer. So eine Rave-Siech. Also, John. You look very nice with that glass. Yes. Ja, you must close your eyes now. Ja, das spritzt halt gleich hinten. Du bist schon ein Laut. Tu doch die Augen zu. Das ist nicht so schwierig. It's not so difficult, oder? Heiland, Donnerwetter nochmal. Ah, I just say Heiland, Donnerwetter nochmal. That means, ist gleich. Das musst du nicht wissen. Now, it is so weit. Was du noch? Komm. Wollt ihr das eine hure schöne blaue? This you want? Was soll das sein? Das ist also nicht so schön, he? Dass ich solche Scheissdreck verkaufe, ist mir eigentlich auch suspekt. Herr John, das sieht mir noch einen. Herr John, we are ready for tattoo, he? You must say me which thing you want. Okay, Herr John, do you maybe want? Hey, don't turn your back on me. Look at this now. Hä? Schau. Hey, bist mir einfach nicht sympathisch, muss ich sagen. Not my friend, hä? Wo ist der Scheiß? This the picture you want, Herr John. Look at this. Take this middle in the face, hä? On the back head. Okay, Herr John, ist ein bisschen schräg geworden. The tattoo is a little bit gegen links. Ist gleich. Also, Herr Sandbereiter, seid ihr bereit? Dreht noch ein bisschen rüber. So, jetzt müsst ihr hier schauen. Segeli weiter, hä? Hat er gesagt. Wo denn das da? Ne, das wird noch so zu euch passen. Hä? Schau, er lacht sogar. Hä? Ist das nicht? Ja, also. Ja, dann müssen wir es gerade am Anfang sagen, oder? Das weiß ich halt nicht, kann ich ja nicht wissen. Ja, tut mir nicht so frech, Herr Sandesvorbereiter. Ja, wo ist das Sigeli, wo? Da bei den Bäreli. Da ist euer Sigeli. Gefällt euch das? Ja, ich glaube, wir machen das auf der Hang. Hä? Was meint ihr, Herr Sandeseiter? Seid ihr nervös, Herr Sandeseiter? Hä? Lass ich euch schnell ein bisschen massieren. Das ist aber einmalig, hä? Dann müsst ihr nicht kommen. So, geht das gut da, Herr Sandesvorbereiter? Herr Landfeiter, ist das okay, wenn wir das auf dieser Grösse machen? So. Ah, das wollt ihr nicht auf der Hang. Ja, der hat so ein dermassen grosses Kinn, das müssen wir füllen. Gut, Herr Landeiter, jetzt müsst ihr still haben. Es könnte einfach die Schnurre zu. He? Ich will nicht, dass ich euch da hinten noch. Das könnte ein bisschen gruselig werden. Geht's für euch, Herr Landeiter? Also, Herr Sandmeiter. So, hat das weh da? Schon, hä? Ja, jetzt. Das sieht jetzt wirklich noch gut aus, als hättet ihr ein Bärtli, Herr Landstreiter. Also ich finde das cool. Also, Herr Landfeiter, ich entlasse euch. Oh, das ist wieder einig im Heiland. We start to tattoo, hä? Eben, es könnte ein bisschen wehtun. Ja, dann macht das gut. Ah, nicht bewegen. Don't move, don't move. I said don't move. That's yeah, dangerous. So. Das kommt gut, glaube ich. Ja, ich verstehe euch nicht. I understand just train station. Jetzt, we fill it all up here. We are finished. Okay, now, Herr John. Oh, excuse me. Turn you a little bit too wide. Das ist hure schön. Herr John, das ist hure schön. Herr John, this is hure schön. It's a little bit dirty here, I don't know why. Habe ich nicht gut gestochen. Oh, das ist ja noch gar nicht ausgefüllt. Tschüss, adieu. Yeah! Ja, freu dich nicht zu früh.